nächste Androhung erhielt die gelbe Ratten noch mehr. Und gar Intel feuers Geld vor Androhung. Mein Mening bist ins Kuvert gelb. Oh, wisst du vor Probleme? Er ist sicher, tun er älte fair. Ja, die Faktis hat nicht ja Glamour. Und mein Schwiegermor. So wie sie ja Tag vor die du essen. Du hätt kein Schwiegermor. Älte war mal jetzt schon. Sie alt hinein. Wie will du tief gehen runter, wenn du? Wie komm mal so wie zu? Du hart bist, nur du will wie vorbei. Du står jo op i våd i regnen. Hvorfor går du ikke hjem? Ja, vi kender alle vidtigheden om svigermor, hvis hun er lidt slem. Måske kan der være noget om snakken, hvis svigerdatteren giver besvær. Så må hun bare ned med nakken. Men så er det ikke min svigermor. Så vi siger tak for